Aufruf. Frisch auf, mein Volk, die Flammenzeichen rauchen. Hell aus dem Norden bricht der Freiheit Licht. Du sollst den Stahl in Feindesherzen tauchen. Frisch auf, mein Volk, die Flammenzeichen rauchen. Die Saat ist reif, ihr Schnitter zaudert nicht. Das höchste Heil, das letzte, liegt im Schwerte. Drück dir den Speer ins treue Herz hinein. Der Freiheit eine Gasse, wasch die Erde, dein deutsches Land, mit deinem Blute rein. Es ist kein Krieg, von dem die Kronen wissen. Es ist ein Kreuzzug, es ist ein heiliger Krieg. Recht, Sitte, Tugend, Glauben und Gewissen. Und der Tyrann aus deiner Brust gerissen. Errette sie mit deiner Freiheit, Sieg. Das Winseln deiner Greise ruft, erwache! Der Hütte Schutt verflucht die Räuberbrut. Die Schande deiner Töchter schreit um Rache. Der Meuchelmord der Söhne schreit nach Blut. Zerbrich die Pflugschar, lass den Meißel fallen. Die Leier still, den Weg zu Weg stehen. Verlasse deine Höfe, deine Hallen, vor dessen Antlitz deine Fahnen ballen. Er will dein Volk in Waffenrüstung sehen. Denn einen großen Altar sollst du bauen, in deiner Freiheit ewigen Morgenrot. Mit deinem Schwert sollst du die Steine hauen. Der Tempel gründe sich auf Heldentod. Was weint ihr, Mädchen? Warum klagt ihr, Weiber? Für die der Herr die Schwerter nicht gefehlt, und ihr entzückt die jugendlichen Leiber, hinwerfen in die Scharen eurer Räuber, dass euch das Kampfes kühne Wollust fehlt. Ihr könnt ja froh zu Gottes Altar treten. Für Wunden gab er zarte Sorgsamkeit, gab euch in eurem herzlichen Gebeten den schönen, reinen Sieg der Frömmigkeit. So betet, dass die alte Kraft erwache, dass wir dastehen, das alte Volk des Sieges, die Märtyrer der heiligen deutschen Sache. O ruft sie an als Genie der Rache, als gute Engel des gerechten Kriegs. Luise, schwebe segend um den Gatten, Geist unseres Ferdinand voran dem Zug und all ihr deutschen freien Heldenschatten. Mit uns und unserem Fahnenflug.